Hallo, Bottle, ein WSGI Microframework für Python. Wer webbasierte Anwendungen in Python programmiert, nutzt heutzutage normalerweise den WSGI-Standard, der eine einheitliche Schnittstelle zwischen Programm und Webserver definiert. Der Umgang mit den WSGI-Modulen aus der Python-Standardbibliothek ist zwar nicht schwierig, aber letztlich doch recht trockener Formalismus. Hier kommt Bottle ins Spiel, mit dessen Hilfe Webanwendungen schnell und einfach erstellt werden können. Bottle erledigt den WSGI-Formalismus mit wenigen Zeilen Code, so dass man sich ganz auf die eigene Anwendung konzentrieren kann. Weiterhin stellt das Modul zusätzliche Funktionen bereit, welche im Rahmen einer Web-Applikation nützlich und hilfreich sind. Bottle selbst besteht dabei nur aus einem einzelnen Modul, das praktischerweise keine weiteren Abhängigkeiten außer Python selbst hat. Installation. Der einfachste Weg, Bottle zu installieren, ist über easy-install aus den Python Setup Tools. Hat man diese installiert, lautet der entsprechende Befehl bei Fedora su Leerzeichen minus c Leerzeichen in Anführungszeichen easy unterstrich install Leerzeichen bottle. Enter und Passwort eingeben und warten, bis die Installation beendet wurde. Da das Programm aber, wie oben bereits erwähnt, nur aus einer Datei besteht, kann man alternativ das neueste Ma Modul von der Webseite herunterladen und dann händisch ins Projektverzeichnis kopieren. Nutzung. Bottle besteht aus einer Reihe von Klassen und Funktionen, die für das eigene Programm genutzt werden können. Wie alle Python-Module muss Bottle dazu zuerst einmal in das eigene Programm importiert werden. Import Bottle, siehe Zeile 4, zum kompletten Import bzw. from Bottle Import für einzelne Klassen. Grundsätzlich gibt es mehrere Möglichkeiten, die eigene Bottle-Applikation an einen Webserver zu binden. Bottle bietet eine Vielzahl von Anbindungen von Hause aus an, bis hin zum Betrieb über den Apache Webserver via mod-wsgi. Eine Übersicht über alle möglichen und unterstützenden Anbindungen findet man in der Dokumentation. Zusätzlich bringt Bottle einen einfachen eingebauten Server mit, welcher auf der Referenzimplementierung des in Python enthaltenen WSGI-Servers basiert. Dieser eignet sich sehr gut zum lokalen Testen der Applikation und wird auch im Folgenden für alle Beispiele genutzt. Weiterhin bietet der eingebaute Server die Option Auto-Reload. Dies bedeutet, dass der laufende Server automatisch erkennt, wenn Änderungen an der zugrunde liegenden Applikation vorgenommen wurden und sich dann selbstständig neu startet, sodass der sonst notwendige händische Neustart entfallen kann. Einfaches Routing. Grundlegend ist bei Bottle Route, das für das Routing zuständig ist. Route ist ein Dekorator, welcher die darauffolgende Funktion an die in Route angegebene Route bindet. Okay. In Zeile 5 werden die einzelnen Klassen importiert und in Zeile 7 kommt dann Route zum Einsatz. In Zeile 8 wird eine Funktion namens Hallo definiert.
wo die Zeichenkette Hallo Welt zurückgegeben wird. In Zeile 11 wird Run ausgeführt. Dieses Skript speichert man zum Beispiel unter app.py und startet es dann mit Python, Leerzeichen, app.py. Das Skript stellt eine minimale mit Bottle erstellte Web-Applikation dar. Route, Klammer auf, in Anführungszeichen Schrägstrich Hallo, Klammer zu, definiert die Route Hallo, welche an die folgende Funktion Hallo gebunden ist. Dort wird einfach nur ein Hallo Welt an den Browser zurückgegeben. Run startet die Applikation. Ohne weitere Angaben läuft diese nun lokal auf Localhost und Port 8080. Testen kann man dies, indem man das Programm wie oben beschrieben startet und im Browser jetzt http Doppelpunkt Schrägstrich Schrägstrich Local Host Doppelpunkt 8080 Schrägstrich Hallo aufruft. Der Browser gibt also immer das aus, was über die Return-Anweisung zurückgeliefert wird. Dies muss nicht unbedingt wie in diesem Beispiel einfacher Text sein. Es darf alles geliefert werden, was der Browser korrekt darstellen kann, also zum Beispiel auch Text mit HTML oder JavaScript. Möchte man den weiter oben beschriebenen Autoreloader nutzen, so muss man anstatt Run, Klammer auf, Klammer zu, folgenden Befehl benutzen. Run, Klammer auf, Re. Loader gleich true. Speichern und ausführen. Okay. Bei der Programmentwicklung ist es weiterhin recht nützlich, wenn man das in Bottle enthaltene Debug nutzt, da dann im Fall eines Fehlers eine erweiterte Fehlermeldung ausgegeben wird. So kommt hier in Zeile 5 noch Debug hinzu. Und zusätzlich kommt noch die Zeile Debug, Klammer auf, True hinzu. Okay, speichern. Debug sollte aber im Produktivbetrieb wieder deaktiviert werden. Man kann an eine Funktion beliebig viele Routen binden, aber nicht mehrere Funktionen an eine Route. Folgendes funktioniert ebenfalls: Route Hallo, add Route, Klammer auf, in Anführungszeichen Schrägstrich Welt, Klammer zu, oder noch add Route, Klammer auf, in Anführungszeichen Schrägstrich Hallo, Schrägstrich Welt. Klammer zu. Okay. Speichern. Innerhalb einer Applikation können natürlich beliebig viele Routen und entsprechend viele Funktionen definiert werden. Okay. Hallo. Welt. Hallo. Welt. Ciao und viel Glück.